Aus Tschechien von Pivova Cichovets und Pivova Raven aus Pilzen kommt das 17 Mango Sticky Rice New England IPA. Das kommt mit einer richtig schönen getrübten Farbe ins Glas, in der Nase. Kokosnuss, Ananas, Zitrus und eine schöne helle Malznote. Ja, cheers! Fetteste Kokosnuss, Mango, ein bisschen Gräbfrucht. Leichte Säure, ein richtig schönes volles Mundgefühl. Präsente Süße, die Laktose richtig schön und schön weich im Mund. Eine klare, nicht so intensive, bittere und kaum herbe. Mittlerer Körper, mittlere Kohlensäure und eine schöne, leicht cremig-glatte Textur. Im Nachdruck nochmal richtig die volle Packung Kokos, Mango und ein bisschen Zitrusfrucht. Trockener, es bleibt der schöne Hopfeneindruck und die bittere ist herrlich in Balance mit der Süße. Ein richtig super kreatives New England IPA, wie es nur die Tschechen können. Das 17 Mango Sticky Rice New England IPA von Pivova Cichovets und Pivova Raven aus Pilzen. Wer die ganze Bierverkostung mit allen Fakten zum Bier sehen will, der muss jetzt bei YouTube schauen. Alle anderen können hier gerne auf Plus klicken, um dem Kanal für weitere Bierverkostungen zu folgen.